die Stadt. Marie mit ihrem Kind am Fenster. Margret. Der Zapfenstreich geht vorbei. Der Tambourmajor voran. Marie, das Kind wippend auf dem Arm. Hey, Bub, Sarara, hörst du, da kommen sie. Margret, was ein Mann, wie ein Baum. Marie, er steht auf seinen Füßen wie ein Löw. Der Tambourmajor grüßt. Margret, ey, was freundliche Auge, Frau Nachbarin. Sowas ist man an ihr nicht gewöhnt. Marie singt. Soldaten, das sind schöne Bursch. Margret, ihre Augen glänzen ja noch. Marie, und wenn? Trag sie auch zum Jud und lass sie putze. Vielleicht glänzen sie noch, dass man sie für 2 Knöpfe verkaufen könnte. Margret, was Sie, Sie, Frau Jungfer, ich bin eine honette Person, aber Sie, es weiß jeder, Sie guckt 7 Paar lederne Hosen durch. Marie, Luder, schlägt das Fenster durch. Komm, mein Bub, was die Leute wolle, bist doch nur ein arm Hurenkind und machst deiner Mutter Freude mit deinem unehrlichen Gesicht, sassa, sassa. Singt. Mädel, was fangst du jetzt an? Hast ein klein Kind und kein Mann? Ei, was frag ich danach? Sing ich die ganze Nacht? Heio, Popeio, mein Bu, Juche. Gib mir kein Mensch nichts dazu. Es klopft am Fenster. Marie, wer da? Bist du's, Franz? Komm mal rein. Wojciech. Kann nicht. Muss zum Verles. Marie, hast du Stecken geschnitten für den Hauptmann? Wojciech. Ja, Marie. Marie, was hast du, Franz? Du siehst so verstört. Wojciech, geheimnisvoll. Marie, es war wieder was. Viel steht nicht geschrieben. Und sieh, da ging ein Rauch vom Land, wie der Rauch vom Ofen. Marie, Mann! Wojciech, es ist hinter mir hergegangen, bis vor die Stadt. Etwas, was wir nicht fassen, begreifen, was uns von Sinnen bringt. Was soll es werden? Marie, Franz! Wojciech, ich muss fort. Heute Abend auf die Mess. Ich habe wieder gespart. Er geht. Marie, der Mann, so vergeistert. Er hat sein Kind nicht angesehen. Er schnappt noch über mit den Gedanken. Was bist du so still, Bub? Fürchtest dich? Es wird so dunkel. Man meint, man wäre blind. Sonst scheint als die Laterne herein. Ich halt's nicht aus. Es schauert mich.